Ja Leute, ihr seht richtig, wir sind hier bei Yu-Gi-Oh! Duel Links. Oh meine Güte. Willkommen zum nächsten Let's Show, Let's Test, die ich hier versuchen werde. Denn das Interesse an einem Yu-Gi-Oh! Spiel war ja doch sehr, sehr groß, auch in den letzten Wochen und Monaten noch. Und ich dachte mir so, guckst du mal, was so alles gibt und so. Yu-Gi-Oh! Pro, ja klar, aber es gibt halt so vieles machen und so. Wenn ich jetzt eigentlich nur etwas testen will, nicht irgendwie direkt wieder richtig einsteigen möchte. Und ja, fand halt so Duel Links, wo ich mir dachte, sieht irgendwie interessant aus, können wir ja mal testen, oder? Ja, man sieht auch schon, er war eine Duellanten-ID. Okay. Was ihm das bringen soll, was überhaupt hier zeigen darf oder so, keine Ahnung. Ist nur zum Testen, war, wenn es halt irgendwie machen andere Duel-ID, keine Ahnung. Ist auch egal. So, haben wir irgendwie sonst etwas, was wir hier groß machen können? Das ist alles cool. Neuer Download. Ah, das hat er vorhin schon, genau. Wenn das normale Spiel nicht mehr möglich ist, aber beispielsweise keine Spielfortschritte mehr gemacht werden können. Das fand ich ein bisschen crazy, da ich ja ohnehin das erste Mal installiert habe und so und auch noch machen musste. Wenn ich mich richtig erinnere, war es so, dass ich auch eine Auswahl hatte zwischen Kaiba und Yugi. Das weiß ich noch von damals, weil ich muss einfach direkt entscheiden, fertig, okay. Dann übertragen, ich glaube, das ist das, was ich von Konami irgendwie rüberbringen kann. Mit Konami-ID. Das ist nicht die, ja, das ist einfach nur sonst eine Duellanten-ID, okay. Ja, ab Uni noch gar keine. Insofern, ja, ich nehme an, die Wahl wegen Yugi oder Kaiba hat wohl was mit dem Story-Modus zu tun. Wie gesagt, keine Ahnung, komplett blind. Ich lasse mal einfach überraschen, würde sagen, Verbindung herstellen und gucken, was passiert. Okay, direkt los. Okay, das Spiel gefällt mir jetzt schon nicht. Ich habe nur 3 Zonen. Sage, Clown Dunkelheit. Was? Was machst du denn da, Kaiba? Ja, schön. Du hast eine Monsterkarte gezogen. Was ist denn das für ein seltsames Duell? Ah, da ist eine Einleitung. Ach du Scheiße. Okay, ja, dann machen wir Normalbeschwörung. Du kannst einen Spielzug beschwören. Ja, normal beschwören, Leute. Spezialbeschwören wird öfters gehen. Ich kann nicht die Kampfphase wechseln. Also ein bisschen was in Yu-Gi-Oh! Verstehe ich schon noch, Leute. Hä? So ist es jetzt nicht. Dass er irgendwie komplett alles vergessen hätte und so. Soweit ich weiß. Ja, das ist alles Standard, also ganz ehrlich. Zu beenden. Ständig reinquatschen. Kann nichts machen, wa? Macht gar nichts mehr, super. Immerhin geht es relativ schnell jetzt. Was ich schon mal sagen kann. Droht immer gar nichts, kann ihn gar nicht beschwören. Ja. Oder höher. Tributbeschwörung genannt, ja. Moment mal ganz kurz. Wo kommt der jetzt her? Ja, Normalbeschwörung. Na, das geht hier so, okay. Dark Magician! Ah, cool, gewisse Monster haben geile Spezialeffekte. Oder beziehungsweise Beschwörungen. 7 Sterne, stimmt soweit. Yugi, I was willing to risk everything to win, but I still couldn't pull it off. Kaiba, you will never win if you give in to hatred. Wohl er so lange gar keine Hand hat. Er hat eine Karte auf der Hand, mehr nicht. Was ist denn das für ein seltsames Duell? Ja,
wie man wohl bemerkt hat, wir haben nur 3 Zonen, wo man Fallen, Zauber bzw. Monster legen kann. Also für jede, sag ich mal, für Zauber-Fallen-Zone haben wir nur 3 Slots, für die Monsterkarte-Zone haben wir nur 3 Slots. Liegt wohl daran, dass Duel Links irgendwie ursprünglich auf dem Handy gemacht wurde und hierhin importiert wurde, aber ganz ehrlich, hätte man das nicht auf 5 weiter können, wie es normal ist. Alter. Gut, damit ist schon klar, es bleibt beim Let's Test, Let's Show, whatever, weil ganz ehrlich, so kann. Nee, das geht nicht, sorry. So kann ich nicht ernsthaft Duel Monster spielen. Das geht einfach nicht. Na gut, ist nur eine Demo gewesen, vielleicht aber nachher Glück und ist nachher doch mit 5. Weil gab es ja weniger. Seht ihr hier links und rechts, wo Yu-Gi-Oh! Duel Links steht? Damit es halt doch eher auf Handyformat ist, gibt nah an deine Spieler sein. Standardmäßig, wa? Standardmäßig. Wichtige Anmerkung. Oh, jetzt kommt's. Okay, nichts Besonderes. Annehmen, fortfahren. Duelland verifiziert. Zugriff auf Duel Links. Kommt ein bisschen vor wie bei SAO. Willkommen zu Duel Links. Das ist Duel World, eine VR-Welt Duel. Ich sag's ja, es ist wie SAO. Dank unseres revolutionären Online-Netzwerks können Sie Duellanten aus aller Welt hier treffen. Nun kann die Welt, das Universum der Duelle ewig erweitert werden. Eigentlich cool. Warum ist nicht gleich in einem Duell teil? Okay, der Bildschirm sieht relativ interessant aus. Oh, Warenkorb, super. Das ist schon mal vielversprechend. Ja, es sollen ja Karten bis mit GX mit dabei sein. Also auch Synchromonster. Natürlich ganz geil. Was ist denn hier unten los? Okay, kann klicken, passiert aber nichts. Da passiert irgendwie auch nichts. Lass uns anfangen! Was? Ich sehe aus wie Yugi oder was? Wow, du bist wirklich Yugi Muto! Duel Links ist klasse! Kann ich mal mich selbst duellieren? Also bei Yu-Gi-Oh! Online ging das damals, einen Charakter stellen und so. Feuerwasser Blitz Level 1. Dieses Duell kann übersprungen werden, innerhalb Verwendung von Zauber-Fallenkarten. Wieso soll ich das überspringen, hä? Ach, nur weil es halt irgendwie auch in einer Demo ist oder was? Josh gegen Michael. Ah, diese scheiß 3 Felder. Ja klar, in der Breite halt, ja. Nur 1000 Lebenspunkte, ganz schlecht. So. Naja. Wir machen es schneller, Freunde, weil, gut, der geht natürlich auch, ja. Naja. Ja, lass uns doch einfach machen. Um 500. 700, 400 geht direkt auf. Ja, es geht doch direkt auf. So. Bestätigen. Aktiviere Fallenkarte Verstärkungen. Erhöhe meine Angriffspunkte um 500. Damit habe ich 1700. Für Silberfang, Differenz 400. Und er ist besiegt. Dass Verlieren tatsächlich Spaß machen kann. Das ist die Botschaft, die wir hier verbreiten wollen. Okay. Was? Fähigkeit Macht der Finsternis. Das mit nur 3 Felder wird Zauber fallen und Monsterkartenzone. Muss das echt sein? Hat eine Stufe, okay. Stufenmission an. Das sind die da oben. Jo. Gewinne ein Duel-World-Duell. Aber jetzt schon, war. Und die kann ich für Karten eintauschen, oder was?
Checker Duellanten freigeschaltet. Der Shop ist nun geöffnet. Schauen wir mal rein. Wird. Ah, so geht das. Okay. Tutorial Box, der Ultimate Rising. Das klingt interessant. Mögliche Ultras. Dann sehe ich so, was für Karten hier möglich wären. Das ist praktisch. Wenn du erhalten hast, ja. Insgesamt 60. Okay, nehmen wir doch mal einen Pack. Kuribo. Ultimate Rising. Natürlich mit dem Ultimate Blue Eyes White mit dem Ultimativ. Mit dem blauäugigen Ultradrachen. Mensch. Was hat der Anime-Name? Wie war der Originalname schon wieder? Ultimativer blauäugiger Drache oder so in der Art? Keine Ahnung mehr. Deck hinzu, du findest die Funktion Deck ändern unter Kartenstudio im Deck-Editor. Karten, Spielanleitung. Schließmission, um Belohnungen zu erhalten und die Stufen zu erhöhen. Hol die Karten aus dem Shop. Erstelle ein Deck und beweise dich in Duellen. Gegen andere oder einfach nur halt gegen NPCs. Hat das gerade richtig gesehen? Ich habe 3 Karten bekommen, 50 von diesen. Aufgepasst, Duellanten! Mittlerweile muss auch bewusst sein, dass ihr euch in der Welt von Duel Links befindet. Duellanten sind gekommen, um ihr Können in einer neuen Art des Duellierens zu beweisen. Dies ist der perfekte Ort, um herauszufinden, wer der wahre Champion ist. Wer wird es sein? Wer wird über die anderen erheben? Wer wird zum König von Duel World? Duel World ist in verschiedenen Stufen unterteilt. Erreicht die letzte Stufe und besiegt den Thron. Besiegt alle, die eurem Traum im Wege stehen. Duellanten, kommt nach Duel World und stellt euch der größten Herausforderung. Geht in euer Limit, versucht der König von Duel World zu werden. Also wie beim Battle City Turnier damals war. Das ist also ein neuer Schauplatz für Duelle. Und der Ort, in dem es entscheidet, wer zum König von Duel World wird. Wie du weißt, stelle ich mich jede Herausforderung. Quatscht ihr gerade zu uns oder was? Um zu zeigen, dass ich ein wahrer Duellant bin, wenn wir vollen Einsatz zeigen. Zusammen meinen guten Freund. Dunkler Magier! Arise! Cool. Yami Yugi Deck ist nun freigeschaltet. Was ist denn das? Nächster? Was? SR-Ticket, deine Karten. Ozeandrachenherrscher Neo Daedalus. Okay, okay. Legendärer Lord der Flammen. So, das sind das alles ein bisschen noch die normalen Yu-Gi-Oh! Karten, war? Da sind GX-Karten dabei? Ich glaube nicht, wa? Nee, wir sollen nur die alten Karten sein. Ich habe noch keinen davon. Oh, die wird so geil. Globaler Jet. Oh, Feier zum Release von Duel World 5Ds. Bis zum 31.12.18. Okay, krass. Da geben wir Kartentickets. Was zum. Eins habe ich ein SC1 bekommen. Vermutlich für. Was war schon wieder? SR. Ultra Rare war ja UR und SR war Secret Rare. Nee, bin nicht mehr ganz sicher. Ist auch egal. Schön. Natürlich aus 7 Gegenständen einmal alle 1 Tage.
Flip eine Karte. Okay. 20. Was kommt jetzt? Brandneu. Die Minibox Nummer 16 ist da. Fidiralala. Secrets of the Ancients. Der mächtige, der majestätische antiker Feendrache. Signaturmonster, antiker Feendrache. Uses liebstes Einfängermonster, Rüber-Synchronisierer. Über der Grenze. Okay, Synchromonster. Dreizackkrieger. Ist ein Empfänger, wa? Secrets of the Ancients. Also, Geheimnisse der Antiken. Ich glaube, ist das ein Spiel oder ist das einfach nur Werbung? Synchronisieren, Synchronisierung. Also irgendwie hat es zwar was von Yu-Gi-Oh! Online, wovon ich ja damals großer Fan war, also leider eingestellt wurde. Probleme. Zu bekannten Problemen, okay. Ja. Ich muss sagen, es ist ein relativ interessantes Let's Test, wa? Anfang Januar und so, okay, das ist natürlich jetzt nicht so wichtig. Ah, jetzt unsere Kampagne Kartenflipper. Missionsbingo. KC-Meldungen. So kann ich auch switchen. Hätte ich wieder Duellante. Missionsstufe 2. Kartenstudio. Was kann ich hier machen? Shop ist aber doch der Shop, wa? Huch. Event. Hier ein Event. Krass. Kartenstudio. Was kann ich hier Schönes machen? Kartentickets eintauschen. Fall zum Erscheinen der Welt von 5Ds. Kannst du einen davon wählen oder was? Ah, Rechtsklick wär's. Dazu, das kann ich nicht rüberziehen oder so. Okay, ich kann eine dieser Karten wählen. Ist jetzt natürlich, ja, schwieriger als sieht das aus, werden sie irgendwie themenspezifisch. Cyberdrache 2. Das wäre natürlich irgendwie ein Monster, was ich generell für viele Decks nutzen kann. So, Finsternis einschlagen, aber gerade direkt die ganzen Cyberfinsternis-Monster und so. Ist eine Option. Die Reisende Merkur. Moment. Das Fosgalf. Eigentlich eine Karte, die ich früher gerne gespielt habe. Zumindest so in Anfangsdecks und so. Gilphobies war nicht schlecht. Exarion Universum, Alter! Das ist natürlich eine ganz geile Karte. Also dann kannst du direkt aktivieren. Diese Karte verliert genau 400, falls du das tut, wirst du dann gegen Durchschlagen Kampfschaden zufügen. Diese Effekte dauern bis zur M-Phase an. Also Durchschlagen Kampfschaden heißt, er kann direkt angreifen. Wir gucken mal, was es sonst noch so gibt. Ja, ich muss zugeben, ist schon ein bisschen nostalgisch, wenn ich hier die alten Karten und so sehe, mit denen ich halt aufgewachsen bin und deswegen auch jetzt noch sehr gut kenne. Im Gegensatz zu, also ich sag's mal so, 5Ds hat man noch so sehr gut mitverfolgt. Dann kam ja, also 5Ds mit Synchromonstern halt, nachher kam ja die Serie Sexel mit, ich glaube im Japanischen heißt es Seal. Mit den Xyz-Monstern, die fand ich ein bisschen übertrieben, overpowered, hatte ich auch relativ lange, bis ich mich damit auseinandergesetzt habe. Hingegen dann Pendelmonster fand ich wieder relativ cool. Mittlerweile gibt es irgendwie Link-Monster, da bin ich wieder allerdings raus. Also ein bisschen mit Pendelbeschwörung bin ich eigentlich noch so drin. Hab zwar jetzt nie aktiv eingesetzt, Pendelbeschwörungen, aber ich weiß, wenn sie funktionieren. Aber mit Link-Monstern und so, nee. Ich glaube, wie viele Karten gibt es überhaupt? Das Tun dunkles Magiermädchen. Oh, kann man so machen. Vampire der Dunkle. Ziehe 2 Karten. Das kann man zwar machen, dann muss ich halt relativ häufig so, ja, Tributmonster rufen. Kuribo wäre natürlich auch cool, wa?
Ne, egal, ich nehme den hier. So, aber glaube keins mehr, oder? Nö. Ist das auch nur die Geschenkebox oder wie darf ich das verstehen? Gut, würde irgendwie Sinn geben, wa? Ja, wie gesagt, Leute, es ist ein interessantes Let's Test. Ich bin nur dabei, alles irgendwie abzugrasen. Yeah, Krüppelkrieger! Kartenhüllen ganz zum 5Ds Release, okay. Oh, nur 3. Mann! Schnell mal 1500, krass. Ich wollte gerade sagen, einen habe ich ja noch. Jetzt haben wir nur Secret Rares, wa? Was sind jetzt neue? Ah, das sind jetzt andere Karten, krass. Chaosbeherrschender Magier. Oh, den kenne ich. Ich habe damals mal ein Magier-Deck gezockt. Wie ist eine Karte als Ziel bestimmt? Donnerdrache, vor allem natürlich für Exodia-Decks, sehr, sehr geil gewesen. Ich nehme Feinkontrolle kommen. Die Karte, mit der kannst du nichts falsch machen, ganz ehrlich. Gibt vielleicht irgendwo, ich überlege gerade wegen Synchrons, haben wir irgendwo vielleicht sogar Sternstaubdrache? Ich würde sogar lieber nehmen. Nee. Die Göttermonster sollen ja auch vorkommen. Die ägyptischen Götter. Komm, wir nehmen den hier. Damit kannst du auch nichts falsch machen. So. Gut, das gefällt mir soweit. Nee, danke, ich weiß, es geht. Dankeschön. Meine Güte. Verboten limitiert. Oh, da wäre vielleicht noch interessant, wa? Ja, das war... Hallo, ich möchte gerne... Ich weiß, verboten limitiert, ich möchte gerne die Liste angucken. Ja, super. Ich kann die Liste nicht angucken, welche Karten momentan verboten sind, welche limitiert. PvP-Arena. Das hier war Kartenstudio. Decks bauen kann ja nur hier. Was ist denn das für ein Quatsch? Okay, Simulating Deck Editor. Einmal ganz kurz, wir haben relativ viel Kohle bekommen. Ah, dann tun wir so direkt drauf. Hä? Was zum... Ah, okay. Was hat das denn gerade? Legendary Warriors. Jetzt noch einen Gegenstand erhalten. Natürlich schon schwer. Karte Spiegelwand. Natürlich für Real Money. Wollt ihr mich verarschen? Naja, auch hier wieder. Irgendwelche ultra seltenen Karten, die es gäbe. Ich finde es auch cool, dass die hier so drin sind. Okay, mal gucken. Die 5 Packs sind... 10 Packs wären 500. Okay. Wie sieht es denn aus mit den vorgefertigten Decks? Einfach mal, damit ich irgendwie einen Startpunkt habe. Legendary Warrior. Angriffsrüstung kann man so machen. Das wäre ein Kriegerdeck. Meine Karten. Ich darf noch gar keine, wa? Okay, hier sehe ich so eine Liste. Das ist irgendwie crazy. Und schon wieder sehe ich, fehlt der Krieg. Aber irgendwie noch andere Dinge, weil, ja, es ist einfach Legendary, beziehungsweise... Aha. Ist auch momentan so, wa? Oder warte mal. Hier vielleicht Boxen? Ah, hier haben wir es doch. Ich kann ein bisschen rumswitchen. Special, okay. Handlungsdatum Oktober dann The White Dragon of Legend.
Schon alles nachladen und so. Blauäugiger Massivdrache. Schimmerdrache, ist nichts Neues. Was dein Gegner kontrolliert und ja seine Effekte. Ah, dafür haben wir nur 2500 Angriffspunkte. Okay, ist ein bisschen anders. Spellbound Silence. Dragon Ignites. Geht offenbar doch sehr, sehr viel, Leute. Schweigsam Magier. Wird. Ah, einfach der Level 8 und der ist einfach so. Komisches Artwork. Kannst du einen Typ Hex als Tribut anbieten? Na, du kannst dann eine Lampe schwören. Okay. Wie aufgestiegen. Mhm. Ja, muss sagen, ist alles recht interessant. Rotationskrieger, wenn natürlich schon mal. Krümelkrieger habe ich zwar schon, aber wir haben noch ein paar Synchromonster, weil sonst ist natürlich ein bisschen doof. Synchro sage ich schon, Empfängermonster, Entschuldigung. Komm, man günstig sonst nichts, oder? So, Synchro Connection. Ganz geil. Ja. Kann man so machen. Nein, dekopieren. Ja. Also dekopieren, okay. Ne, dann lassen wir noch. Nö, aber ich habe sie trotzdem, ich habe sie gekauft. So. Jetzt könnte man zwar. Was zusammen mit gab es Fähigkeit Beatdown. Irgendwie eine Fähigkeit in WTF. Hero Rising. Zurück zum Fusionsmonster, wa? Elementar halt Inferno. Hat man so auch noch nie im Anime gesehen, wa? Elementar Held Heat. Das Held. Held. Ich bin ein Held. Ja, etwa so. Okay, Boxen wird hier noch empfohlen. Da ist klar. Blackstorm Rising. Alle Anzeigen, ja, natürlich relativ viele mittlerweile, wa? Ja, das Spiel ist schon eine Weile raus. Ultimate Rising hier zum Beispiel. Gut, wir wollen natürlich irgendwann mal loslegen, Freunde. Mach mal 10 Packs, komm. Was, da sind nur 3 Karten drin? Okay, ich habe sie in 5 in Erinnerung. Zumindest im Real Life. Sternschnuppe. Krass. So, wir können sehen, was wir für Karten haben. Galaxy-Schlange. Wir gehen mal eine coole Karte. Stufenstimmer. Verstörung, irgendein Gardist. Okay. Hier schon wieder. Silver Rain. Nicht Empfängermonster, okay. Auch keine besonderen Vorgaben dafür. Natürlich auch cool. Große Revolution. Sternstaubschimmer. Super. Ich habe schon so viel Sternstaub. Ist vielleicht mal der Drache dabei? Was ist das drin? Fluch des Kreises. Wir gehen mal eine seltene Karte. Oh, jetzt kommt die schon wieder. Ein bisschen viele Genix-Monster, wa? War nicht irgendwo eine oder irgendwie. Der hier. Xisable Kobalt Ritter. Ah, Stufe 4 mit 1900, das ist natürlich krass. Muss ein X-Sable-Deck machen, okay. Natürlich auf die XX-Monster, wa? Die XXL-Monster können die X-Sable-Monster rufen. Ja, ich hab's irgendwie so in Erinnerung.
Ja. Geht das wieder los, wa? Abgestimmter Magier. Wie das gerade als Empfängermonster behandelt. Ah, das ist natürlich geil. Beziehungsweise ja cool. Ja. Empfänger hoch. Hm. Okay. Verdammt nochmal, ich kenne mal eine seltene Karte. Das ist eines der beiden, drei. Also das habe ich schon, aber den oder den hätte ich gerne noch als Synchromonster. Xebel Sousa. Synchro-Ablenker, okay, den könnte man auch noch nutzen. Den kenne ich auch noch, aber hier, komm mal. Flamwell Also heißt es Urukisas, ich habe irgendwie als Urukisas in Erinnerung. Flamwell Urukisas habe ich echt stark in Erinnerung, hey. Jedes Mal, wenn ein Monster stirbt, kriegt er mehr Angriffspunkte dazu. Ist schon heftig. So, ja, das letzte Mal, Freunde. Ja. Synchro gibt's, aber ansonsten. Wieso plötzlich die dunklen Skorpionen mitmischen ist irgendwie fragwürdig. Ja gut, das war soweit dazu. Zum Shop kann man sich natürlich auch viel Zeit damit verbringen. Das ist natürlich klar, besuchen den Shop aber gemacht. Torschlüssel, was man das bringen soll. Du bist in der Stufe 3. Ich habe noch kein einziges richtiges Duell gemacht, Leute. Kein einziges richtiges Duell. Legendärer Duelland freigeschaltet. Verbinde mit Joey Wheeler. Wow! Autsch, transportiere mich nochmal, bevor ich so weit bin und hau die auf die Prozessoren. Das ist also ein Duell wird. Sieht ein bisschen nach Domino City aus. Und das bedeutet, dass ich mich wie zu Hause fühlen kann und ich der König von Duel World werde. Die anderen Duellanten sollen besser gut aufpassen, denn Joey Wheeler ist im Anmarsch und ist in der Haus. Aber ich kann es ja fassen, dass mir Kabel persönlich Einladung geschickt hat. Ernsthaft jetzt? Die werde ich es zeigen. Es ist Kaiba. Joey, es ist Kaiba. Das Tor. Ah, so sieht man das Tor. Okay. In Duell World. Mhm. Ich will mal sagen, Freunde. Natürlich mischt er auch mit. Ich will sogar von Margin noch kontrolliert an, schlecht. Ich würde trotzdem gerne erstmal mein Deck noch editieren, also echt mal. Karten ansehen umwandeln. Man kann die umwandeln? Wie soll das gehen? Und vor allem, was für einen Zweck hat das? Ach so, kann ich nicht mehr brauchen. So natürlich, wo ich sage, hey, die habe ich irgendwie zigtausend Mal und so. Das ist natürlich dann schon praktisch. Wenn ich sagen kann, okay, machen wir die wieder zu Geld. Du Scheiße, hey. Okay, es gibt viele Karten. Das haben wir jetzt geschnallt. Was ist eine Charakterfähigkeitenliste? Also eine Charakterfähigkeit. Jetzt Start-LP. Willst du mich verarschen? Ach du Scheiße. Auf irgendwelchen Vorteil wird es zu haben. Mhm. Ein Deck ändern. Nutze eine Karte, um deine Decks für die Duelle zu überarbeiten. Das Main-Deck besteht aus 20 bis 30 Karten und kann bis 20 bis 30 Karten? Ich habe das noch mit mindestens 40 Karten in Erinnerung. Was ist denn hier plötzlich los? Ist auch in Duel-Dings angepasst oder jetzt generell so? Hä? Aber irgendwie neu. Erklärt zwar allerdings, wieso sie hier so wenig Karten drin hat. Hm.
Deckstock-Kauf, keine Fähigkeiten eingesetzt. Nee. Wie sieht es denn so aus? Da ist einfach das Yummy Yugi Deck. Jetzt hier ein paar zur Auswahl. Ich würde die Frage, ob ich das echt so überarbeite, dann sage ich mir einfach, hey, ein Deck. Ich muss ich muss die kaufen? Also jetzt zum Beispiel sage, hey, ich will ein eigenes Deck haben. Was ist denn das für ein Scheiße? Dekopieren, das geht, hä? Ja, kopieren. Dann kann ich das Deck so kopieren. Okay, da den wir einfach ein neues Deck erstellen. War eigentlich meine Hoffnung. Okay, lassen wir das. Jetzt ein Filter, extra Deck. Habe ich jetzt Zugriff auch auf die anderen? So habe ich auch. Gut. Also die aus Structure Deck und so. Machen das mal ganz, ganz schnell hier. X-Sable-Ding eigentlich nicht an. Nehmen noch X-Sable-Wayne rein. Der geht natürlich immer. Gravitationskrieger, falls ich mal brauche, aber jetzt aber zwar irgendwie. Da wird zum Extra-Deck, wa? Ah, so, okay. Dann haben wir natürlich einmal den Zauber hier noch. Main Deck 21 an. Ich brauche mindestens 20. Nochmal ganz. Ah, die habe ich ja schon, okay. Ein Monster abbeschwören Empfängermonster mit demselben Grundeigenschaft, einer um eines höheren Stufe als abgeworfene Monster in der Hand hat der Spezialschaft von deinem Deck. Ja, Grundtyp, Grundeigenschaft, das ist, Synchron von Typ Drache, super. Aber kann es ein Typ Drache? Ne, sind alles Krieger. Auch wenn alles Krieger sind, dann. Was ist eigentlich das für ein scheiß Deck hier, ganz ehrlich. Keine einzige Fallenkarten, nix. Harmonische Welt bis Endphase Stufe 4. Gar nicht mal so schlecht, war so eine Karte. Was habe ich denn hier überhaupt? Ich meine, das Startdeck hier natürlich auch Bombe, oder? Warte mal, verlassen uns zu speichern, ja. Wenn wir ganz kurz etwas gucken, ich habe ein Structure Deck ja gekauft. Die Fallen, die hier dabei sind, eigentlich auch Müll. Muss man ganz normal sagen, die sind eigentlich Müll. Ach du Scheiße. Da glaubt ja kein Mensch, ey. Bisschen was, aber zum Glück noch. Ja, habe ich ja schon. Da geht es mehr um die schweigsamen Monster. Das war eine Option, aber ich weiß nicht so richtig. Sorcerers Alliance. Allianz versichert. Das sind eigentlich auch alles voll die Scheißkarten, ganz ehrlich. Mann, was ist das bloß für ein Let's Test? Sagt ihr mal ein kluges Anfangsdeck oder so etwas hätte? Nee, gibt's ja nicht. Legendary Warrior. Er von euch hat irgendwie intelligent, kluge Karten, mit denen man was machen kann. Angriffsrüstung.
sagen wir uns mit dem Krieger, weil sonst muss das kontrolliert in dieser Karte aus. Und dann, was? Während einer Armeenphase kannst du diese ausgerüstete Karte auf dem Friedhof. Ah, diese Karte, okay. Hab mich leicht gewundert. DD-Krieger, ist auch uralt, aber eben noch praktisch, zumindest in solchen Situationen. Dragoning Knight, ist das eher so mit Fusion wieder? Nicht mal. Das wäre vielleicht ein bisschen in die Richtung von XYZ und so. Drachenkatapultkanone, er versteht schon. Problem ist nur, die Karten nach hier nützen mir nicht so viel, vor allem Anzahl der Karten im Structure Deck. Ja, bläuiger Massivdrache, super. Nützt nur relativ wenig, wenn ich sonst ja, keinen weißen Drachen habe. Versteht ihr? Also ich finde das sehr, sehr crazy, was irgendwie abgeht. Spellbound Silence, wenn natürlich alles noch über den Haufen werfen war. Das Ziel, was ich mir eigentlich gedacht habe, ist irgendwie ein Deck zu... Stadulant, hä? Hab die Karten gar nicht. Wir können gewisse Decks mit den Edelstein kaufen, andere nicht, kann das mal noch verraten. Nö, geht nicht, wa? Schade, das war auch mit Level-Monstern so ganz cool gewesen, mit denen noch ein bisschen rumzuprobieren. So, ich weiß nicht. Hero Rising, was haben wir hier Schönes? So, schon mal kurz angeguckt. Die Geburt eines Helden. Du. Mir auf Drachen ausgelegt. Ihr merkt schon, ich bin ziemlich unschlüssig, was genau ich wie nehmen soll. Mit noch ein paar Ausrüstungsdinger. Das wäre etwas, was ich mir sagen könnte, könnte man nehmen. Destiny Ruler sind vermutlich eher so die Schicksalshelden, wa? So, was? Yu-Gi-Oh! Duel Links. Dieses Spiel ist seltsam, Leute. Es ist sehr, sehr seltsam. Wenn ich das mal kurz anmerken darf. Winter Sale! Ja, super. Ich freue mich. Ich freue mich wie sonst was. Ich weiß, eine Minibox, ja? Das mit den Boxen ist auch so eine Sache. Es waren nur 3 Karten drin, fertig. Kann man natürlich machen. Special, nee, ist auch nicht da, empfohlen, das kennen wir bereits, super. Ja, scheiße, was mache ich jetzt? Einfach, weil der einfach aktuell ist, deswegen er so teuer war. Deswegen so 1000 Jan, die halt schon ein bisschen älter sind, sind dann nur in Anführungszeichen nur 500. Trotzdem, wieso kann ich Spellbound den da nicht, ja, nicht normal kaufen? Das sehe ich nicht ein. Ich kann hier irgendwie ein paar kluge Empfängermonster, aber auch nicht, wa? Trends, magischer Schwerkämpfer. Stufe 6, sonst nichts drauf. Dann tut er geil. Das ist irgendwie keine spezielle Karte für so einen schwarzen Magier hat. Ja, okay. Ich muss mir langsam mal entscheiden, was ich mache, weil da geht sonst so nicht weiter.
Ich bin ehrlich gesagt wirklich ratlos. Und zwar sehr, sehr ratlos. Ich habe einfach irgendwie nichts, was ich sagen würde von den Dingen hier. Will mich jetzt so überzeugen. Eins haben wir genommen, ja. Der Rest irgendwie so, aber wenn ich die Karten halt so angucken, was drin ist. Dann denke ich mir so, ja, also irgendwie nichts drin. Nein, da gibt's doch nicht, hey. Was ist mit diesem Spiel los? Netzwerkfehler, Netzwerkfehler, okay. Nee, an meinem Spiel kann es nicht liegen, das ist... meinem Spiel. Meine Netzwerkverbindung kann es nicht liegen. Kann ich jetzt schon mal garantieren. Dass es daran nicht ist, das fällt schon im Tor raus. Ja, darf ich jetzt bitte ganz kurz einmal reingehen und gucken. Hallo, ich will in den Shop rein. Alter Schwede. Also ich bin gespannt an eure Kommentare, wie ihr das Ganze seht bezüglich, ja, eigentlich allgemein, war. Ob ihr irgendwie auch schon Erfahrungen damit gemacht habt und wie ihr das Ganze seht und so, ob ihr euch sagt, ja, ist eigentlich ganz geil und so, oder nee, nicht so Bombe. So wie ich es momentan irgendwie ein Gefühl habe. Und vor allem das mit den Internet-Disconnections war. Da haben wir irgendwie etwas Kluges drin? Haben wir irgendwie eine Spiegelkraftkarte oder so, oder Raigeki, einfach mal so zum gucken, ob es drin wäre. Wow, ein Ritualmonster. Soldat des schwarzen Lichts. Geil. Das macht Spaß. Servant of Kings, komm. Ist sicher dunkle Magie des Chaos drin. Ja, hier ist er. Hier ist er. Lange Zeit meine Lieblingskarte. Also eigentlich immer noch. Also hier sonst irgendwie viel drin, viel Kluges und so. Ja, eigentlich nicht, hä? Hab ich auch schon was gezogen? Na komm. Der Affenmagier, ja, direkt, ja, genau der noch, da haben wir gerade noch gefehlt. Krümpelsynchronisierer ist leider nicht drin. Schade, schade. Jetzt die Frage, Structure Deck. Nehmen wir jetzt noch Innetter. Synchro Connection habe ich ja schon. Spelldower und Silence würde ich gerne, geht aber nicht mehr. Liegt es daran, dass irgendwie ein X-Ding ist? Und diese X-Dinger, weil hier haben wir auch so eins, kann man halt nur entweder zu Release für eine große Menge an Edelstein kaufen oder aber nachher noch per Real Money. Ja komm, ich sag mit Yugi's Deck, dann nehmen wir den noch und dann ist gut, komm. Nicht groß rumschnacken und so. So, die ganzen Karten. Sehr gut. Dann dekopieren. Nee, einfach nichts kopieren. Ich möchte gerne zurück ins Hauptmenü. Dann jetzt aber endlich mal das Deck zusammenstellen. Oder beziehungsweise updaten, war. Deck-Editor. Yami Yugi. Soweit, so gut, alles klar. Kann es irgendwie... Was mindestens... okay. Okay Leute, machen wir es so, weil ihr so ein Deck zusammenstellt und so, dauert immer ein bisschen, das heißt, ich mache das schnell offscreen und wir sehen uns gleich wieder für das erste Duell mit Joey, hoffentlich. Was ist aber das Buch der geheimen Künste noch drauf? Das ist eine gute Frage, komm. Kann man also speichern, komm. Deck gespeichert, das Deck ist katastrophal, ganz ehrlich, das ist so mies, aber ich würde sagen schon über eine Stunde, es ist einfach krass. Wobei ich kann mir vorstellen, Leute, dass ich noch ein bisschen was geschnitten habe und so dazwischen, damit es nicht irgendwie, ja, zu lang wird. So. Vor allem das Deck zusammenstellen, weil das ist, ja, das, nee, das kann es nicht bringen. Yami Yugi kann ich herausfordern, Kunststück bin ich ja selber. Ja, ich glaube, das ganze Deck zusammenstellen wird ein bisschen, zusammengeschnitten, weil, ja, das ist, hat lang genug gedauert. Naja, und ist auch langweilig genug, Leute, ganz ehrlich. Das dauert und dauert. Will ich Camp Level 10? Jo, leg los. Tipp, wie man Schaden zufügt. Danke. Ich kann als Yami Yugi nicht Yami Yugi ausfordern. An schlecht. Du bist als Zweiter dran. You lose.
Joey? Hugh, you promised that you'd duel me, and it's time to pay up. Nur 4 Karten haben wir. It's my turn. Wir haben gar keine schlechten Karten auf der Hand. I activate a spell. Aua. Here we come. I summon a monster in attack position. I end my turn. My turn. Ernsthaft. I draw a card. Banner des Mutes. Du. So, der magische Totengräber. Dann gerne mal meine Strategie umsetzen. Dann setzt auch den auch noch verdeckt. Stufe 3 oder niedrige Stufe am Deck. Nein! Scheiße! Ich wollte nur angucken, nicht irgendwie schon was machen damit. Okay. My turn is done. Gut, ich meine natürlich, es hat einen Vorteil, wenn wir nur so wenig Karten haben. I draw. Es geht schneller. Wenn man nur 20 Karten hat und so, und du hast natürlich relativ eher die Karte auf der Hand, die du willst. Ich denke mir gerade so bei einem Exodia-Deck. Alter! Don't fail me now. I attack with my monster. Das könnte nichts werden. Magischer Totengräber! Luck, don't fail me now. I attack with my monster. Here I go. My turn. So, jetzt dann schon mal auf dem Friedhof. I draw a card. So, unerwarteter Die. I activate a spell. Jetzt ist die Frage, wa? Ich habe ja... Ich kann ihn zurückholen. Dann könnte ich theoretisch... wie kann ich hier jetzt rüber switchen? Ah, so. Oh, das ist ein normales Monster Stufe 3, wa? Scheiße, aber ganz übersehen. Geht aber trotzdem. Here I go. I special summon a monster. Empfängerkrieger! Und jetzt flippe ich noch meine Face Fallenkarte. down card. My continuous trap activates. Yo. Kehre zurück, magischer Totengräber. Counting on you. I special summon a monster. Sehr gut. Dann werden wir glaube ich Zeit für eine Synchrobeschwörung, wa? Ja, für Grümpelkrieger brauchen natürlich Grümpel-Synchronisierer. I'm counting on you. I Leider. summon a monster. Synchrobeschwörung! Als Synchrobeschwörung rufe ich Xable Wayne! Das weiß ich auch, du Idiot. So, From my hand, I activate a continuous spell. Banner des Mutes, ich wechsle zum Kampf. Let's do this. I attack. Joey, das wird wehtun. That was nothing. Das sehe ich jetzt zwar ein bisschen anders, aber okay. Was Phasewechsel zu Ben? Hallo, was mit der zweiten Main-Phase? Leute, es gibt eine zweite Main. Jetzt haben die hier auch rausgenommen, oder was? Oder gibt sie gar nicht mehr? Phase wechseln zu Ben. Meine Kampfphase ist doch jetzt vorbei. Jetzt kann ich den jetzt. Oder bin ich schon. My turn is done. Here I go. Gibt die zweite Main-Phase gar nicht mehr in den aktuellen Duellen? Haben wir die wirklich rausgenommen? Alright. I summon a monster. Also, ich hoffe es ja nicht, ganz ehrlich. From my hand, I activate a spell.
Let's battle. This. Super, I ey. attack with my mind. Mann, weiß nicht, wie es das gar keine zweite Main-Phase mehr gibt, ey. You asked for it. I attack your life points directly. Wie gesagt, ich weiß jetzt nicht, ob es am Spiel liegt, ob es einfach hier bei Duel Links das nicht gibt. Wenn das so ist, dann fick dich Duel Links, ganz ehrlich, das ist doch beschissen, ey. Wenn es generell das nicht mehr gibt, dann, ja, gut, ist auch mein Fehler. Draw a card. Wow. I set this card face down. Ja, keine Ahnung, soll ich angreifen? Man kriegt 200 Angriffspunkte dazu. Und leider bringt das nichts. I set this monster face down. My turn is done. Ah, Mann, ich dachte, ich wäre so gut dabei, ey. It's my turn. Also ich hoffe, er opfert sie oder fusioniert sie. Fusionieren geht gar nicht. I summon a monster in attack position. Nee. Noch nichts Let's aktivieren. battle. All right. You asked for it. I attack with my monster. Nee, lass nur. Soll er angreifen, komm. Dann ist es zumindest bald vorbei. You asked Also mit der zweiten Main-Phase kotzt mich so an. Ich hatte so eine geile Strategie. Trotz diesem seltsamen Deck hat eigentlich soweit alles gut funktioniert. Und dann kommt so eine Scheiße daher. Dass von der Battle-Phase noch in die zweite Main-Phase wechseln kann, noch eine Karte zu setzen und so. directly. Habe ich noch nie erlebt. Aber das neuen Duellregeln sind, kann ich mir nicht vorstellen, weil mir fehlen auch die Felder für die Ding-Beschwörungen. Beziehungsweise für die Pendelbeschwörungen fehlt ja auch. I end my turn. I will not lose. Da bin ich nicht so sicher. Also ich glaube nicht ans Herz der Karten, ganz ehrlich. Even my cards. Ich hab's noch gedacht, hey, jetzt finden wir, dass er kommt. Gut. That's the end. Ich habe darauf gewartet, dass der noch kommt. Und dass er mir tatsächlich das Genick bricht. I draw. Battle. Take this. My monster attacks your life points directly. Ich verliere gegen so eine Scheiße hier. Ja, ich könnte die Fallenkarte aktivieren, was bringt's? Er hat 3 Monster, ich kann nur einen aufhalten, bringt also nichts. My monster attacks your life points directly. Gott sei Dank, wir haben es geschafft, hey. Win, Joey. Yug, that was a duel for the ages. Ernsthaft, die quatschen von Duell für die Ewigkeit. Das soll ja wohl ein schlechter Scherz sein. Fluchzerstörer halten. Yay, ist das geil, Mann. Alter, fuck ich mich ab, über dass es keine zweite Main-Phase gibt. Hey, das kann nicht sein, dass irgendwie mittlerweile irgendwie ein Standard für Duelle ist. Das glauben ein bisschen will nicht. Nee, das muss so ein, echt so ein Mist sein, wenn man bei Duel Links einfach so, ja, gemacht hat. Also, die Weltmeisterkarte fehlen. Ja, geht mir auch so. Ist nicht so wie in der richtigen Welt. Und sonst viel Erfolg, man sieht sich. Ja. Kann sich doch jederzeit neue Karten im Shop kaufen. Ja! Ist doch schön, wenn man so Structure Decks kaufen will mit den. Mit diesen Diamanten, Juwelen, Edelsteinen, die man ja hat. Und dann heißt es plötzlich, nö, kannst nicht kaufen, musst du Real Geld einsetzen. Alter, wie mich das ankotzt. Ja, Freunde, das war das Let's Test zu Yu-Gi-Oh! Duel Links. Meiner Meinung nach ein Scheiß-Game. Aber glaube ich selten so wirklich irgendwie formuliert. Entschuldigung, muss ich gerade ganz kurz die Tür zu machen. Ja, was soll ich dazu groß noch anders sagen? Es ist ein Spiel, wo ich jetzt sagen würde, für diejenigen, die halt mit Yu-Gi-Oh! So in Berührung kommen, zum ersten Mal, oder aber die wirklich offen, sehr, sehr offen für Neues sind bei bekannten Spielen. Für die ist es vielleicht etwas, die können sich vielleicht damit anfreunden. Ich für meinen Teil muss sagen, ich kann mich gar nicht damit anfreunden. Das ist, glaube ich, das erste letzte Mal, wo ich Yu-Gi-Oh! Duel Links gespielt habe. Ich werde es wohl nicht direkt danach von der Festplatte killen und auch komplett aus meiner Steam-Bibliothek löschen und naja, nein, also vielleicht nicht gerade, weil wir ein bisschen zu früh.
Egal. Ja, wie bereits erwähnt, war ein schöner Versuch, leider nichts daraus geworden. Würde mich trotzdem interessieren, wie ihr das findet. Ob ihr da ähnliche Erfahrungen gemacht habt oder ihr denkt, nö, das ist ein geiles Spiel und so. Muss ich halt nur eine Chance geben und so. Wenn natürlich gerne eure Meinung dazu hören, was ihr daran gut findet oder eben natürlich auch, was ihr daran schlecht findet. Ansonsten würde ich mal sagen, würden wir, glaube ich, dann doch eher bei anderen Yu-Gi-Oh! Spielen, also beziehungsweise wenn wir Yu-Gi-Oh! Wieder weitermachen wollen, wäre, glaube ich, ein anderes aktuelles Spiel halt tatsächlich Yu-Gi-Oh! Bin ich Pro. Ich glaube, ich habe schon mal. Habe ich jetzt im Verlauf dieses Videos schon mal Yu-Gi-Oh! Pro erwähnt? Ach du Scheiße. Nee, ist ja falsch. Yu-Gi-Oh! Pro was ganz anderes. Nee, ich meinte Yu-Gi-Oh! Es gibt noch Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. Da soll ja der Story-Modus ein bisschen seltsam sein, irgendwie unvollständig und irgendwie ist die deutsche Übersetzung ziemlich katastrophal und so. Aber der eigentliche Kartenmodus oder der Spielmodus, auch Multiplayer und so, soll doch ziemlich umfassend, ziemlich originalmäßig und deswegen auch ziemlich geil sein. Das wäre eine andere Variante, die man vorstellen könnte. Dass wir das irgendwie, ja, das auch mal antesten, mal anschauen können und so und die nach euren Kommentaren, Feedback dann, wäre das durchaus eine Variante. Und natürlich können wir gerne einen Kommentar schreiben, falls ihr noch andere Ideen hättet, andere Yu-Gi-Oh! Spiele. Bei mir fallen sonst keine aktuell mehr ein. Ich wäre sonst fast schon wieder irgendwie bei der Nintendo DS oder sogar Game Boy Advanced Ära. Damals gab es noch, wie ich finde, geile Yu-Gi-Oh! Spiele. Vor allem intuitive, aber naja, anderes Thema. Gut, wie dem auch sei. Trotz allem, auch wenn es wieder über eine Stunde ging, vielen Dank fürs Zusehen. Trotz allem. Bin gespannt auf eure Kommentare zum Spiel Yu-Gi-Oh! Duel Links und auch sonstige Yu-Gi-Oh! Spiele und ich würde sagen, hoffentlich bis zum nächsten Yu-Gi-Oh! Ciao, ciao!